Der Knuschki und sie Bach. Da kommt am Morgen um 2, 2:30, kommt er etwas schwankend an Rheinweg ab und zu einem Bänkli. Dann hockt er dort an und das sind Pontons. Dann sagt der Stadt Kanu, sagt er am Kanu weh. Und der Ponton und das Brückli für die Fähre, wo man über den Rhein kann fahren. Und dort hockt er jetzt an und schwätzt mit sich selber. Und noch mit jemandem, sie merken es gleich. Da wären wir am alten Platz, wie gewöhnt. Jetzt schaut er in den Himmel und dann in die Welle und sagt: „Was ist auch heute? Wieso jetzt da vier Monde? Zwei oben und zwei unten in der Welle?“ Dann sagt er zum Himmel rauf: „Hast du einen Knüppel gesehen, du Silberhelle? Hast auch eine Sumpftour gemacht, klein ohne Schuften, und musst dich jetzt am Rheinbord verluften?“ Jetzt sitzt er ab und streckt sich. Sagt zum Mond: „Du hast es schön. Dir wartet, wenn du ins Haus, kein Alte mit einem ellenlangen Plausch. Komm, hock zu mir. Fräulein, zwei Tol, ein für den Mond und ein für mich. Ja, zum Wohl.“ Dann der gleiche, er stoßt an mit dem Mond, dann trinkt er und dann lacht er. Sagt: „Ja, wir sind noch ein, he, du und ich. Wir passen zusammen. Uns geht's jedem gleich. Wenn ich als einer habe, muss ich an Rhein. Ich hock aufs Kanoe beim Steg vom Fähri und denk, er wird schon in der Kiste sein, mein ewig weiblich ehelicher Bäri.“ Jetzt schaut er über die Achsel, heimes zu. „Studiert die Rede, das hast ja auf dem Kasten. He nu, das tut mich seelisch kaum belasten. Fang an, dann ist es, bis ich komm, vorbei. Mir gefällt's am Rhein, am lieben alten Rhein.“ Jetzt fängt der Gespräch an mit dem Mond, wo er meint, er sitzt neben ihm. „Hörst, Mond, ich hab schon gehört, du seist bewohnt. Ja, manchmal bist doch nur ein halber Mond. Geht denn als die Hälfte Mondbewohner abe, weil sie keinen Platz mehr hat? Schwätz doch, du Schabe.“ Jetzt lost er ihm zu und dann nickt er. „Ah jo, has auch schon gedacht, so insgeheim. Es sind ja so viel hinter dem Mond daheim. Da hat's vom Bundeshaus gewesen auch dabei.“ Dann lost er wieder. „Ja, und auch vom Basler Rathaus kannst du sein. Das ist denen ihre Kummer, selber Jolie. Mi Mutti druckt das nicht. Sag, hast du noch Joli?“ Dann tut er wieder anstoßen mit ihm und trinkt. Kommt sie kehr ihm wieder: „Wenn ich als einer habe, muss ich an Rhein. Ich hock aufs Kanoe beim Steg vom Fähri und denk, er wird schon in der Kiste sein, mein ewig weiblich ehelicher Bäri. Studiert die Rede, das hast du ja auf dem Kasten. Ja, nu, mir tut das seelisch kaum belasten. Fang an, dann ist es, bis ich komm, vorbei. Mir gefällt's am Rhein, am lieben alten Rhein.“ Es stupft der Mond und sagt: „Hast du schon gesehen, wie heute das Münster schwankt? Han ach die beiden Türme alles viel zu viel dankt? Was sehen die Grossbasler eigentlich vom Münster? Von dort aus sehen die ja nur Chemieverdünster. 2000 Meter hoch. Ein Wald von Chemie von Grenzach oben bis zur Kampser Schwemmi. Grossbasler, wenn die Blick soll's Münster breichen, so müssen ihr schon ins Minderbasel leichen. Da siehst so schön, als du Wasser kriegst in die Augen. Für uns ist's baut, jawohl. Zum Mond hast du noch Augen.“ Stoßt wieder an. „Wenn ich als einer habe, muss ich an Rhein. Ich hock aufs Kanoe beim Steg vom Fähri und denk, er wird schon in der Kiste sein, mein ewig weiblich ehelicher Bäri. Studiert die Rede, hast ja auf dem Kasten. Hell nu, das tut mich seelisch kaum belasten. Fang an, dann ist es, bis ich komm, vorbei. Mir gefällt's am Rhein, am Leben alter Rhein.“ Jetzt kommt der Polizist und sagt: „Was machen Sie da? Hä?“ Dann sagt er: „Ich warte auf den Weltmann. Ich glaube, er ist schon gekommen. Warum, hä?“ Polizist: „Ah, du bist es ja, Sali Eineweg. Du, aber ich glaube, es wär Zeit, dass du in die Bungalows näher. Was ist denn für Zeit hast?“ Sagt der Polizist: „Ein Sonntag.“ Gnuschte das mi Haltstell, da muss ich raus. Soll! Jetzt verschwindet er. Wenn der Polizist lacht, hört er plötzlich ein Platschere und fährt zusammen und meint, der Knusti sich eventuell ein Reinkeit. Aber da kommt schon wieder zurück und fährt sich mit dem Finger durch die nasse Haar. Und sagt der Polizist: „Was ist, bist du ein Reinkeit?“ Sagt der Knusti: „Nein, ja, nur mi Bühle dunkt.“ Sagt er: „Gut da.“ Dann lacht der Polizist und sagt: „Du bist noch ein Nudel, du. Sali Knusti.“ Und geht fort. Und der Knusti rief dann noch: „Ciao, Dicke, schlag die Gurgel ab, fahr mir an.“ Ah, jetzt ist mir wöhler. Und dann sitzt er ab und es ist er nüchterner und wird nachdenklicher. Und sagt: „Ich bin als Bub schon gern am Rheinbord gehockt. Und manchmal hat mir als eine Sehnsucht blockt, hat mit der Walle Welle bis ans Meer. Ich traum's als heute noch. Und Handumkehr sag ich mir wieder: Knusti, du bleibst da. Sieht das auch riuf riab wollt's go, wo ist das Bild so unaussprechlich schön wie z Basel, wo die alten Häuser stehn? Der Rhein spürt selber auch, sein Wellengang ist manchmal wie ein dunkler Liebesgesang. Ja, wir sind noch zwei, der Rhein und ich. Wir passen zusammen. Uns geht's jedem gleich. Wenn ich also etwas habe, muss ich an Rhein. Ich hock aufs Kanoe beim Steg vom Fähri. Sie platschere, murmle, lullt mir selig ein. Ich murmle mit und die Furcht geht jede Schwere. Und wie eine ruhig mahnt, ganz ohne Haste, wird's Herz einem frei von allen Erdenlasten. Ich spür, der Rhein ist mi und ich bin sie. Es bleibt dabei, gell? Lieben alter Rhein.“ Dann schaut er zum Mond und sagt, jetzt hat er einen Hof, ein Höfli. Ein Höfeli. Soll ich, Mond?